Hey, eine bunte Sache. Wer es schön bunt mag, der ist heute hier genau richtig, denn ich zeige euch, wie ihr mehr Farbe in die Anzeige der Lautstärke bringt. Und das Ganze kann man machen mit dem kostenlosen Tweak V-Color, den ihr aus der Big Boss Repo herunterladen könnt. Einfach herunterladen, installieren und dann springen wir doch direkt mal in die Settings. Und ihr seht schon, hier können wir nun verschiedene Farben und verschiedene Ebenen eingeben. Ihr könnt den Hintergrund eingeben, die Volume Number, die Anzeige der Lautstärke, die immer nach vorne und hinten wandert. Also hier könnt ihr euch wirklich farbmäßig austoben. Und ich würde sagen, ich stelle das Ganze einfach mal etwas um, einfach ins Blaue getippt. Und dann schauen wir gleich mal, wie das Ganze genau hier aussieht. So, genug verstellt. Und ihr seht schon, jetzt habe ich hier eine ganz andere Farbkombination zusammengestellt. Den Hintergrund ändere ich nochmal, sagen wir auf Purple. Dann machen wir den Volume Meter auf Braun. Und die Anzeige machen wir einfach mal Rot. Und das sieht dann so aus. Also Leute, hier könnt ihr euch farbmäßig austoben, die kleine Farbenlehre für die Lautstärkeanzeige. Der Tweak nennt sich V-Color und ist kostenlos erhältlich in der Big Boss Repo. Dann bedanke ich mich fürs Zusehen und viel Spaß beim Farbe einstellen. Euer MeAppleCat. Tschüss. Okay Leute, ihr wisst wie es läuft. Schaut mir jetzt ganz tief in die Augen. Ihr wollt alles wissen über Apple iPhone, iPad und Co., die besten Jailbreak-Tweaks, nützliche Tipps, Technik, Spiele und noch mehr? Dann geht jetzt zu YouTube und abonniert MeAppleCat. Die Katze hat gesprochen. MeAppleCat, nur bei YouTube. Viel Spaß dabei. Rau!